Der Hark 98 ist ein Dauerbrandofen mit der EcoPlus Feuerungstechnik. Unterhalb des Aschekastens befindet sich zusätzlich eine Holzlege, in der Brennholz bevorratet werden kann. Hier zeigt sich der Kaminofen in einer extravaganten bordeauxroten Kachelverkleidung. Natürlich sind auch andere Farben oder eine Verkleidung aus Speckstein möglich. Oben in der Feuerraumtür befindet sich der Regler für die Sekundärluftzufuhr. Hinter der Vortür befindet sich der Regler für die Primärluftzufuhr, der Aschekasten sowie der Hebel für den Rüttelrost. Der Feuerraum hat eine tiefe Gussmulde. Der mit einer Spezialkeramik ausgekleidete Feuerraum wird oben mit dem Feinstaubfilter abgeschlossen.